Sie war meine erste Liebe und meine letzte. Mein erster Kuss und mein letzter. Unser erster Kuss war nicht mal ein Kuss. Sie blies mir nur den Rauch ins Gesicht, als wir im dunklen Keller ihrer Eltern saßen. Durch das kleine Fenster schien uns das Licht vom herbstlichen Tag draußen entgegen. Die Rauchschwaden tanzten in den Strahlen. Wir hatten die Schule geschwänzt, um zu kiffen. Einen weiteren Tag mit Mr. Caraffas schrecklichen Geschichtsunterricht hätten wir nicht ertragen. Der Kuss folgte bald darauf. Und dann Liebe. Versprechen von unsterblicher, ewiger Liebe. Aber eine Sache war anders. Unsere Sache. Wir küssten uns immer, bevor und nachdem wir irgendwo hingingen. Selbst wenn es nur für kurze Zeit war. Zum Einkaufen, zum Fitnessstudio, zur Arbeit. Ein Kuss beim Gehen und ein Kuss beim Wiederkommen. Das Leben ist ungewiss, sagte sie immer. Ich kann nicht wissen, wann ich dich das nächste Mal küssen kann. Als die Seuche kam, welche die Medien nur als die Virulenz bezeichneten, harrten wir aus. Dieses Mal in meinem Keller. Und ohne Gras. Es gab ein Fenster, durch das wir die Außenwelt sehen konnten. Ein Fenster, das ein bisschen natürliches Sonnenlicht reinließ. Abgetrennt von der Außenwelt und nur mit uns gegenseitig, Proteinriegeln und dem Wasser aus dem Spülkasten bewaffnet, warteten wir, bis die globale Panik nachlassen würde. Aber das tat sie nicht. Wir machten immer wieder Ausflüge nach draußen, um Proviant zu beschaffen und nach etwas zu suchen, womit wir unsere kleine Kellerfestung verteidigen könnten. Sie ging am Tag nach draußen, als die Infizierten nicht so aktiv waren. Ich ging meistens nach der Dämmerung. Wir kamen zurück, immer die Arme voll mit dem, was wir tragen konnten. Dosen mit Bohnen, Wasser in Flaschen, einmal sogar eine AR-15, die wir im Auto irgendeines Unglücklichen gefunden hatten, der wohl gefressen worden war. Die Infizierten waren schnell, unersättlich und unumbringbar. Es half nicht einmal, ihnen die Köpfe abzuschlagen. Sie marschierten einfach weiter, schwangen ihre Arme in weitem Bogen, während die Köpfe knirschten und mit den Zähnen nach dem Boden schnappten. Die blöden Zombie-Filme hatten gelogen. Bei einem ihrer Ausflüge wurde sie gebissen. Wir hatten uns geküsst, bevor sie gegangen war. Sie kam für einen weiteren Kuss zurück. Sie lehnte sich zu mir, die Haut bereits kreidebleich, die Augen tot. Die Sehnen in ihrem Nacken dehnten sich und knarrten, als sie ihren Kiefer aufriss. Weit, weiter, weit genug, um die Sonne abzudunkeln, das kleine Fenster und alles andere, das ich sah.